ja, habe ich wieder verschissen. Ja. Die Kanten habe ich nicht richtig erwischt. Hab zu wenig ausgegeben. Ja, mal wieder immer. Wahrscheinlich Angstzustände oder was weiß ich, keine Ahnung. Man spielt sich ist da einfach drüber gekupft, der andere mit seiner KTM und ich mit meiner geschissenen XR bin mit der Bodenplatte unten hängen geblieben. War weiter nicht kein Drama, aber wie gesagt, war schon schick gewesen, wenn ich da aufgekommen war. Aber dann sind wir gemütlich weitergefahren durch den Schikanreichen Urwald.